Okay, Leit, habedere beinand. Es geht weiter bei Fallout New Vegas. Und wir befinden uns immer noch im Becken. Pass auf, der Krempel da, brauchen wir da was? Zellen brauchen wir keine. Der Mucki, wer ist das? Beschädigt, also, ja gut. Ja, pass auf, Mann, was war denn der Plan? Wir müssen zum X8 Forschungszentrum. Da werd ich gleich mal ummarschieren. Warte mal, wo ist denn das gegangen? Denkfabrik? Da geht das. Jetzt, wenn ich mich recht entsinne, da waren wir zuletzt drüben bei der Antenne. Die haben wir schon. Sag mal, wie schaut's denn aus? Munitionstechnisch sollte doch passen, oder? Die Flinte. Laser haben wir nimmer viel. Granaten haben wir genug, gell? Sag mal, wie schaut's denn aus mit der Kohle? Deckel haben wir, über 7000. Eine Briefbeschwerer, die hat er behalten. Wenn du was brauchst, dann ist Munition. Alles andere brauchst du nicht. Oder Heilung. Was sagt dann? Pfeif raus, wenn das. Wo bin ich verkrüppelt? Das ist auch noch. Ja, bist du verkrüppelt, Mann? Ein bisschen, oder? Direkt damit austauschen, dann geht das wieder. Ein Stimpak. Dann lacht er wieder. Und wer ist das? Ein Nachtpirscher. Hat er ausgepirscht. Da ist der Teufel. Nachtpirscherblut. Schmeckt das? Wahrscheinlich. Bei jedem trinkt's auch wenig. Ein Lobotomit, oder? Hätt ich gesagt. Der falsche 50er. Pass auf. Ins rechte Bein. Vom Schwein. Also blind wieder. Hol mich, ja. Okay, geht's gar, liegt doch. Alter, da flog die rum. Aschenbecher. Eine Flinte, die ich nicht brauch, aber Patronen. Ein Beil. Da drin, ha? Goodies? Nein. Aber gib mal wohl die Heilung aus, wenn's weitergeht. Z9. Haben die was? Aus der Gerippe? Konservierungsanlage. Aha. Patronen, Korken. Zumindest bissel was. Und da geht's da nei, oder wo? Da nei, oder wie? Wo geht da hinten hin? Meine Aggression erhöht sich linear. Gib Liter. Hörst du, Denkfabrik? Aber da war doch, wart einmal. Meinen Daten noch. Alle meine Freunde. Da drunten. Ja gut, jetzt marschierst du mit da, ne? Und dann marschier ich um mich. Tät ich sagen. Und was geht da? Oh Gott. Ein Tunnelsystem. Mit dem Nachtpirscher. Warte, Nachtpirscher von links. Alter, Alter. Ein Stufenaufstieg, Respekt. Da bin ich gleich tot. So, pass auf. Geht das? Geht schon mal nicht. Bumm. Ein knapper Sieg. Warte mal. Freie Heilung. Meine Chips. Baller die rein. Mehr Pirscher. Der Nachtpirschersaft. Schmeckt der? Wissenschaft, aha. Stimpacks erstellen. Hab ich das Zeug? Fünf Stimpacks, Respekt. Pass auf. Gummigürtel, ein Nachtpirscher-Ei. Eine Protonenwurfaxt. Wert 100. Meine Katapulten. Einen Wunderkleber. Der Nachtpirscher-Schwanz, den ich grad brauche. Ja, pass auf, wenn ich da reinmarschier. Der Mann wird kreidlig. Das ist mein Kumpel. Hab ich Minen? Brandgranaten? Nagelgewehr. Bringt dir was? Sehn mer gleich. Der Nachtpirscher. Also, eingekerkert. Jetzt, wenn ich das aufmache, dann wird's kreidlig. Aber muss ich da rein? Macht das Sinn? Also, ich triff wieder. Nachtbildschirm, wart emal. Der wird zernagelt. Zernagelt bist du hin. Jawohl. Aber jetzt hab ich meinen Aufstieg. Stufe 18. Und da investieren wir. Überleben. Oder reparieren, was sagt er dazu? Auf jeden Fall in die Schusswaffen. Meine Wissenschaft, da zwei. Medizin vier. Und Feilschen wollt ich aa mache. Intensives Training. Der Freund der Nacht. Strahlungsresistenz. Macht das Sinn? 30 zusätzliche Trefferpunkte. Den mache mer. Buam. Ein Gehege. Eier, pfui Deiwel. Die Eier haue mer net in die Pfann. Absinth, glaub ich. Ja, pass auf, da bin ich gekommen. Eine Wurfaxt. Ich glaub, die brauch ich net. Und ich wollt nur die Goodies. Und Munition. Da hinten nix. Junkfood, friss ich, ja. Patronen Kaliber 12, hab ich die? Mehr Patronen? Oh, Freunde. Rennt raus. Pass auf, erstmal gscheite Brotzeit. Für zwischendurch. Absinth. Bei mir kleine. Shadys, wer is? Spider-Wernig. Ich glaub, der steckt ei. In die Höhle. Aber hallo. Der Sau hat den Hax abgerissen. Pass auf, noch bissel Saft. Mehr Patronen. Einen Briefbeschwerer findt an jeder Ecken, gell? Upgrade. Eine Stutzbandage, ich glaab, die brauch ich nik. Einen Pömpel brauch ich aa nik. Stimpacks, fünf Stück, jawohl. Hat der sunscht was? Nik, gell? Abmarsch. Un do rin. Ja, zu später Stunde. Wir wollten eigentlich do umme. Zu X8. Aber meine Nägel hab ich gut verbraten, gell? Bei den Viechern. X8, wie schaut's denn aus do? Oh Gott. Noch mehr so Köter. Ja, Mann, ich bin voll. Jawohl. Un wer is das do? Ein Militär-Cyberhund. Wer is das? Da hab ich schon los. Mir wurscht, ob da. Hundefleisch, friss ma. Der schmeckt schon. An alle, die diese Nachrichten verstehen: Sie gehören nicht hierher. Wir werden sie finden. Polizeihund? Ah, hier. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Noch mehr Nachtpirscher. Weg damit, den Köter. Der hängt da drin. Gut für mich. Und schlecht für ihn. Schießen wird doch nik. Aha, Militär. Das hätt ich ganz gern. Denn da gibt's Munition, möcht ich behaupten. Impulsgranaten, jawohl. Feldball, Stimpack. Terpentin kann ich behalten. Das Zeug schnupp ich nik. Einen Korken brauch ich. Ja, dann muss ich sagen, die Aufnahme läuft. Zu meinen Gunsten. Und da sind wir jetzt beim X8 Forschungszentrum. Haben die e Tür? Okay. Wer is da hinterm Haus? Da noch Goodies? Nik, gell? Also, ich möcht fast behaupten, da drinnen erwarten mich Schweinereien. Ganz grätliche. Wer is da drunter? Wart einmal. Und er zeigt mir Feinde. zu, gell, du Roboköter. Oder Cyberköter, mir wurscht. Beschießen du ich trotzdem. Diese Cybertüllen. Oh, Scheiße. Sind ein bissel aufdringlich. Aber wenn er dumm umschaut, kann ich drüber broten. Oh, da ist mehr unten. Blanker Cyberterror. Wagt euch nur aus eurer Kuppeldenkfabrik. Maul. Und ihr bekommt die Zangen meiner Armee von Roboskorpionen zu spüren. Ein Robohirn? Macht nix, kann man ausschießen. Wobei, der schluckt. Der schluckt ein Robohirn. Sag mal, Robohirn. Schluckst du Granaten? Au. Wo war das? Ans Bein gepinkelt. Ein Brot ist weg. Ich hoffe, diese unangenehme Hey, Robohirn! Jawohl. Robobus. Im Kistel. Oh, der ist auch geflogen. Polizeiköter. Meine Programmierung zwingt mich nicht dazu, meinen Gegner zu töten. Au. Ich hoffe, wir können auch nach dieser Sache. War die eingefunden. Bei der Stimpacks. Noch Freunde bleiben. Da brat ich hinein. Also der Schrottkübel ist geflogen. Bei der Hundefleisch frieren wir zusammen, gell? Jetzt nehmen wir die Semmel. Der schmeckt dann schon. Ja gut, Mann, passt schon. Alles zwecks der Erfahrung, gell? Aber meine Patronen neigen sich dem Ende zu. Für die Knarre.